ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Unser Herr, wir hörten einen Rufer, der zum Glauben aufruft. Glaubet an euren Herrn, und wir haben geglaubt. Unser Herr, vergib uns darum unsere Vergehen, und nimm hinweg von uns unsere Übel, und zähle uns im Tode zu den Rechtschaffenen. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Unser Herr, gib uns, was du uns verheißen, durch deine Gesandten, und stürze uns nicht in Schande am Tage der Auferstehung. Wahrlich, du brichst das Versprechen nicht.